Hallo liebe Leute, da bin ich wieder, der Bastelhannes. Ist zwar ziemlich warm, aber man hat ja Lüfter und ich werde jetzt heute ein bisschen weitermachen, und zwar denke ich mal, werden wir die Türen fertig machen, soweit wie wir kommen. Also schauen wir uns erstmal den Plan an. Okay, dann haben wir hier ja schon mal ein bisschen vorbereitet. Das werden wir mal zur Seite packen. Das hier hinpacken. Und dann werden wir erstmal jetzt die Griffe, wenigstens von der einen Seite erstmal aufkleben. Dann brauchen wir die Fenster, brauchen wir dann auch noch. Die müssen noch eingeklebt werden. Mal alles hier so hinpacken, damit wir alles haben. Und ja, erstmal gucken, auf welche Höhe die ungefähr kommen. Ja. Schauen wir doch mal hier, da so ungefähr. Okay, dann kleben wir das doch mal da auf. Und dann messen wir das einfach mal aus. Oder das sollten wir vielleicht mal vorher machen. Ich werde auf 2 machen. Zu weit oben, 2,5. Zweieinhalb sieht gut aus. Dann machen wir das Ganze, kleben wir das Ganze mal auf 2,5 cm. Jetzt muss ich nur gucken. Erste muss ich ja dann nur richtig kleben. Bei den anderen kann ich ja dann ranhalten. Und dann so, Mann. Hier einfach die andere Tür daneben und dann kleben wir die Dinger einfach auf die gleiche Höhe. Vielleicht mal ein bisschen dichter ran mit dem ganzen Krempel hier. Und dann kleben wir das hier so rauf. Gut, dann machen wir dann gleich nochmal mit den anderen. So, liebe Leute, weiter geht's. Und zwar habe ich jetzt diese beiden schon hier festgeklebt. Und gucken wir gleich mal bei denen auch noch. Und dann haben wir das gleich fertig. Von der Höhe dann. Und dann können wir die andere Seite dann anders noch machen. Also was hier so ein bisschen lauter ist, was so pustet, das ist mein Lüfter. Weil hier, ich glaube bei 35 Grad draußen, sind hier drin mit den ganzen Lichtern 45 Grad oder so. Muss ich halt eben mal anlassen. So, nee, das ist das Falsche. Da brauchen wir eins.
so, dass ich hier nicht durcheinander komme, welche Türen sind. Und noch einmal und dann machen wir die anderen von außen, wenn wir alle zusammengeklebt haben. Denke ich mal, ist besser. So. Na, schick, schick. Wir können zumindest schon mal die Türen aufmachen. Zumindest von einer Seite aus. So. Dann haben wir das haben wir. Jetzt müssen wir noch sehen, dass wir die Scheiben hier einkleben. Und zwar da einmal und hier einmal. Und so. Halten ja schon so. Oh, Quatsch. Ja, ich weiß jetzt nicht, ob ich dafür Leim nehme oder lieber Sekundenkleber, aber Sekundenkleber ist wieder das Risiko, dass das irgendwie, wieso nicht so genau, was mit meinem komischen Leim los ist hier. Extrem zickig, der Junge. So, 2 Scheiben haben wir schon mal drin.
So. Dann haben wir das. Das lassen wir jetzt erstmal kurz trocknen und dann machen wir weiter. Die machen wir noch zusammen und die mache ich dann wieder im Schnellverlauf. Denn bis gleich. So, liebe Leute, jetzt kommen wir zum finalen Ende dieser Türen, nämlich zum Einkleben der ganzen Chose. Wie machen wir das jetzt am besten? Am besten erstmal das hier einkleben. Irgendwie mag mich mein Leim nicht mehr. Da ist doch noch genug drin. Mist, jetzt habe ich das natürlich falsch umgeklebt. Ganz kurz gucken, weil das ist, glaube ich, außen, ja. Dann. Ja. Jupp. Natürlich ein Problem.
Irgendwie wie diese Tür nicht so, wie ich das sehe. So. Gut, ich glaube, das reicht so ja schon. Brauche ich die gar nicht mehr. Und nehmen die weg. Und jo, so sieht dann eben halt diese Tür aus. Aber die ist ja nicht fertig. Und hier. So, Tür, die einigermaßen funktioniert. So, jetzt kommt nämlich noch diese Metalldings da rumstelle hier rauf. Und zwar 1, 2 und Nummer 3. So. Ja, also das sieht ja nicht so schlecht aus. Gut. Ich finde das immer faszinierend, was sich alle Sekundenkleber nennen darf. Das Zeug klebt überall, nur nicht da, wo es soll.
So. Oh Mensch, Leute, ey. So. Hauptsache der Kleber ist überall dran. Das ist das Wichtigste. Ich brauche mal meine Lupe hier, damit ich überhaupt mal was sehe. So. Jetzt sollen eigentlich schon diese Aufkleber hier laut Plan drauf. Das müssen wir uns mal noch mal ein bisschen genauer angucken. Achso, das wird da ausgeschnitten, alles klar. Da ist es dran, da ist es dran. Aber dann klebt es doch über dieses... Kommt da nachher noch irgendwas dran? Na gut, zur Not mehr als ausschneiden können wir es auch nicht. Also werden wir das jetzt Ganze mal erstmal hier wieder sichern, damit es nicht alt wieder stehen fliegt. Und dann
muss ich doch noch mal ganz kurz was gucken. So. Ansonsten nochmal das hier nehmen. Oder vielleicht besser. Tada, tada, tada. So. Gut. Dann kommt jetzt noch die andere Seite. Und dann hätten wir schon den ersten Türbereich fertig. Dann müssen wir noch die Griffe auf der anderen Seite kleben und dann haben wir auch das geschafft. Jo. Liebe Leute, so viel zu dieser mit ein bisschen Licht Tür. Hier von der anderen Seite, das ist dann von drin. Da muss ich dann noch die Griffe rankleben und dann haben wir erstmal diese Tür hier fertig. Gut, die andere, wie gesagt, im Schnelldurchlauf, denke ich mal. Ihr müsstet ja nicht nochmal mitmachen. Wir sehen uns dann gleich im Schnelldurchlauf. Da bin ich wieder. Habt ihr gesehen, ja, wie oft mir diese, ich sag's jetzt mal nicht, dieses kleine Teil weggeflogen ist, dieses Punkt, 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 Punkt. Deshalb hasse ich Pinzetten, weil die fliegt dir alles um die Ohren. Und Sekundenkleber, wirklich, also entweder habe ich immer so ein Pech mit dem, aber mir müsste der Stundenkleber heißen. So, aber geschafft haben wir diese Teile hier, die dann irgendwann denn hier rankommen oder irgendwie. Und ja, so sieht das doch schon mal ja nicht so schlecht aus, die ganze Bahn. Aber geschafft haben wir, wie gesagt, heute diese Teile, die beiden, und fertig haben wir auch schon den Rumpf. Jo, dann danke ich euch wieder fürs Zuschauen. Ich hoffe, euch hat es gefallen, trotz kleinen Flugeinlage der Messing-Dinger da. Bleibt mir gewogen und ich hoffe, ihr habt einen schönen Tag. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Bis denn dann, euer Bastelhannes. Ciao, ciao.